Vor ein paar Wochen noch in Oberstdorf, heute wieder in Berlin. Annika Hocke und Robert Kunkel. Das neue Traumpaar am deutschen Eiskunstlaufhimmel präsentiert bei einem Testwettkampf sein neues Kurzprogramm. Choreografiert von niemand anderem als Aljona Savchenko und Yuli Politsuakis. Normalerweise wären die beiden jetzt auf Wettkämpfen in der Welt unterwegs. Doch aufgrund der besonderen Situation sind die beiden heute in der Eishalle des Sportforums Hohenschönhausen, um sich online mit anderen Eiskunstpaaren aus Europa und sogar den USA zu messen. Das ist ein guter Test, einfach mal vor Leuten nochmal zu laufen und wir kriegen Feedback. Das heißt, wir wissen dann danach, was wir verbessern können. Während Annika und Robert ihr Kurzprogramm laufen, werden sie von Richtern begutachtet, die per Zoom dazugeschaltet sind. Eine richtige Punktevergabe gibt es nicht, lediglich ein Feedback, das für den weiteren Trainingsverlauf helfen soll. Die Performance der beiden ist nahezu fehlerfrei. Einzig bei diesem Salchow, der eigentlich dreifach gedreht werden sollte, gelingen ihnen nur zwei Umdrehungen. Wir konnten mit Yuli gerade im künstlerischen Bereich sehr viel dran arbeiten, an der Choreografie, auch in der Kür noch. Und mit Aljona technisch an den Elementen mehr. Olympiasiegerin Aljona Savchenko und Yuli Politsuakis sind heute nicht dabei, doch man sieht an der Choreografie, dass sich die Arbeit der letzten Monate ausgezahlt hat. Yuli ist ja auch in Berlin, das heißt, wir arbeiten ab und zu auch, also ein, zwei Mal die Woche hier zusammen und schauen dann, wie das Programm läuferisch sich noch verbessern kann. Beim ersten Wettkampf nach der Corona-Pause im letzten Monat, der Nebelhorn-Trophy, belegte das Paar den zweiten Platz. Und auch der nächste Wettkampf lässt nicht lange auf sich warten. Aber wir hoffen, dass das nächste der Grand Prix in Frankreich ist und trainieren natürlich auch so, als ob es das wäre. Heute in Hohenschönhausen. Dann bald wieder auf der ganz großen Bühne. Hoffentlich wieder mit Publikum und anderen Paaren. Annika Hocke und Robert Kunkel.